Mit diesem süßen Foto hat Lena Gerke am 10. Juli einige Herzen zum Hüpfen gebracht. Nachdem wir auch ihre Schwangerschaft auf Instagram mit vielen hübschen Aufnahmen begleiten durften, ist es endlich soweit. Gemeinsam mit Freund Dustin begrüßt sie die kleine Zoe auf der Welt. Seit der Geburtsverkündung ist es aber erstmal still um die junge Familie geworden. Nun meldet sie sich endlich zurück. Mit einem niedlichen Selfie vom Sonntagsspaziergang grüßt Lena in ihrer Instagram-Story. Die Freude über den Nachwuchs steht der 32-Jährigen ins Gesicht geschrieben. Lenas Augen leuchten förmlich. Mama-Stress und schlaflose Nächte scheinen der Schönheit des Models kaum etwas anzuhaben. Offenbar hat Lena aber auch tatkräftige Unterstützung vom Papa. Baby Zoe hat es sich bei Dustin in einer Trage gemütlich gemacht. Und auch der wirkt stolz wie Bolle auf seine noch so winzige Tochter. Einfach eine zauberhafte Familie.